Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Swiss Talking Let's Play YouTubers Life. Ich will euch gerne mal mein YouTuber Life Leben vorstellen. Ja, okay, mein Wunsch, mein Traum YouTuber Life Leben, kann man sagen. Ja, ich habe schon einige Let's Plays auf YouTube gesehen. Ich habe es auch schon angezockt, ich habe es auch schon ein bisschen länger gespielt und es fuckt so richtig, das Spiel. Zuerst habe ich gar kein Let's Play eigentlich von dem Spiel wollen machen, weil es ist extrem schnellläufig und ja, extrem, weiß auch nicht, ich weiß gar nicht, was ich in der Zeit genau alles erzählen und so weiter. Aber ich erzähle da eigentlich gar nicht viel über Spiel, sondern zum Spiel und wir reden einfach mal über was, das wir auch immer wollen. Das ist eine Schweizer Ausgabe und gerade heute hat es ein Update gegeben. So, wir beginnen gerade mal neu. Ich habe es endlich geschafft. Ich bin der beliebteste YouTuber. Ich verwalte mein eigenes Netzwerk. Es ist ein schwieriger Weg gewesen bis dahin. Und das ist meine Geschichte. So, kommen wir mal zu unserem Char. Ja, männlich natürlich. Frisurtechnisch, da bin ich immer noch unschlüssig, was ich für eine Frisur wirklich habe. Ich würde sagen, die haut ja Haare, kann ich den Charakter eigentlich drehen, ja. Ja, ich weiß nicht so recht. Oder hinter dir? Nein, eine von denen zwei. Ja, ich glaub, die trifft's vollkommen. Blond, das ist eigentlich auch treffend. Augen habe ich blaue, kleine Augen. Ah, die sehen fies aus, die sehen hinterhältig aus, genau. Aber die nehmen wir. Und Bart, Mund, ja, Maul, das Maul ist gut, wie man es hat. Bartwuchs habe ich ja eher so einen, aber dann machen wir ein bisschen brünlicher. Orange. Ja, orange, genau. Wunderbar, siehst sexy aus, kleiner Mann. Ein Hut, ja, ich als berühmter Huttrager muss logischerweise einen Hut tragen. Und nein, es sind keine Hip-Hopper-Styles hier, sondern ganz normale. Hier jetzt, so wie ich es lieb und gern habe. So. Dann, ich habe gern Hoodies. Jetzt haben wir da. Oh, das sieht aber trendy aus. Oder lieber blau. Ja. Nein, das sieht ja verdammt cool aus. Ich glaub, die Farbe. Nein, die Farbe vom Hut kann man nicht ändern. Da auch nicht. Wenn man das T-Shirt nimmt, kann man die Farbe ändern. So, Hose. Meine Lieblingshose haben sie natürlich nicht. Nein. Aber was denn das da für welche? Zeig mal. Oh, ja, meine Hose, die ich eigentlich grundsätzlich tragen tue, haben sie nicht. Weil ich habe gern viel, viel, viel Säck, aber ja, gut. Schuhe, Schuhe, ha, Schuhe. Jo, spacige Schuhe. Muss auch sein, oder? Und das bin ich. Brille noch, natürlich, wir wollen cool aussehen, also, coole Brille, oh no. Nein, das ist ja, no. Die Brille, ja, das sieht zwar hure extrem komisch aus, weil du grad so komisch ins Ding hineinschaust, aber naja, was soll ich machen? So, wir wollen den Weg vom Superstar und du bist ein Meister der Videos und deine einzige Ziel ist es, und die einziges Ziel ist es, mehr und mehr zu machen. Jeder Like und Abonnent zählt. Jawohl, das ist früher mal wirklich mein Ziel gesehen, genug Videos rauszuhauen und und und. Man kann sich zwar extrem übernehmen, aber von all den Persönlichkeiten, die wir hier haben, muss ich sagen, ist der Superstar einfach der schönste Weg. So, was willst du auf deinem Kanal machen? Ja, logischerweise, wie auch auf meinem richtigen Kanal. Gaming und somit. Die Name, mi Kürzel isch ja Trantu, drum nenn ich mich hier auch Trantu. Und der Channelname isch natürlich Trantubakis LP. Jo! Soll ja identisch werden mit dem, was wir jetzt hier auf YouTube haben. So, noch schnell Nachrichten von der Freundin lesen. Und da sind wir schon. Da wir das schon lange Zeit gespielt haben, fangen wir gerade mal ganz neu an, ohne Tutorial. Wenn ihr das Tutorial wollt sehen, könnt ihr das ja auf irgendeinem anderen Channel machen, zum Beispiel bei der Prue oder, nein, Prue hat es auch nicht, aber ist nicht so schlimm. Ihr findet das sicher irgendwann. So, wir haben Karten. Ich muss nicht viel zum Spiel sagen, es ist zwar relativ neu, Early Access, demnächst kommt auf, ja, ich habe ein super tolles USB-Problem, wegen dem die scheiß störende Geräusch. Ich weiß jetzt nicht, was passiert. Jetzt haut es mich sicher vom Spiel raus, ne? Okay, gut, nein. Super, gut. Ja, kommt gleich mal die Beta in die Beta-Phase, das Spiel. Und da haben wir übrigens all die Karten, die wir dann zum Let's Play brauchen. Und apropos Let's Play, Junge Mann, setz dich mal an den Rechner und machen mal das Let's... Gang weg. Das Let's Play for Empire Planet. Ist zwar recht schlecht bedient, aber für den Anfang, ne? Dass wir überhaupt mal sagen, ey, Jungs, Ladies, wir sind da in der Welt von YouTube. Ich starte jetzt meine Karriere. Machen wir doch einfach irgendein Let's Play von irgendeinem Spiel, egal wie trendig das ist. Natürlich, wenn du erfolgreich willst sein, solltest du schon ein erfolgreiches Spiel Let's Playen. Aber ja, jeder fängt mal gleich an und jeder muss erst mal ausprobieren, wie geht das und so weiter und so fort. So, du hast ein Easter Egg gefunden. Mörderischer Blick. Schade finde ich, dass er da nicht die Sachen macht, die er das machen sollte. Zusammenfassung des Spiels. Lustiger Kommentar, natürlich. Alles andere war ja absolut schlecht. Aber wer hätte da angerufen da? Moment mal, Jungs, Mädels, ich komm grad. Eigentlich habe ich gar keine Zeit, aber... Jo. Ja, jetzt haben wir es beendet, Aufnahme abgeschlossen, denn wir müssen jetzt noch ein bisschen beschneiden, beschneiden, ja. Das sind wieder mal beste Voraussetzungen, einen sauberen Schnitt zu machen. So, versorgen wir das Ganze noch mit Effects. Und rendern braucht es 9,5 Stunden. Und 46% Interesse, Inhalt ist 11, Videoqualität 4 und Nachbearbeitung 4. Ja gut, ich mein, für das das erste Video ist, was ich jetzt da aufnehme, ist das nicht immer so schlecht. So, hochladen und wir müssen natürlich, wenn wir daheim sind, auch noch lernen. Durchs Update hat sich da ein bisschen etwas geändert. Früher hat das geheißen studieren, jetzt heißt es lernen. Das ist interessant, die Änderungen, die sie da einbauen. Das ist aber auch schön, dass die Jungs dahinter sind und auch schauen, dass da etwas geht. So, da sehen wir unsere Aufgabe. Schau mir beim Spielen zu. Das werden wir gleich haben, meist gesehen. Und Abonnenten abholen. Ja, da, Kommentar. Ich weiß noch nicht, wenn man das Spieltempo kann ändern, aber so viel Humor, da kann man sehen, dass der YouTuber beim Aufnehmen viel Spaß hat. So ist es. Videos von Empire Planet 2 Gameplay sind echt unglaublich interessant. Joe, danke. Beeindruckend, dieses Empire Planet 2 Video ist wirklich interessant. Aber dann kaufst du ja auch. Schlechtes Video ever. Ach, Jeffery, du hast keine Ahnung. Ich habe auf dein erstes Dell PC Video gewartet. Danke, Kenneth. Das freut mich. Ich werde auch weiterhin weitermachen und nicht aufgeben. So, wir kaufen uns einmal ein Spiel. Und da haben wir schon einmal eine erste Aufgabe. Ein Gameplay-Video zu machen ist sehr einfach. Denk ein bisschen darüber nach, was du sagen willst. Spiel so gut du kannst und füg beim Nachbearbeiten ein paar nette Effekte hinzu. Kinderleicht. Tja, wenn es wirklich so kinderleicht wäre. Aufgabe abgeschlossen. Ja, super. So, wir werden jetzt mal ein Spiel kaufen. Top-Bewertungen. Chilling. Dezember ist rausgekommen. Aber The Regal Insect Underground, auch das kaufen wir. Okidoki. Jo, kaufe und lasst's mich zocken. So ist der Wiese. Aber jetzt können wir das noch ein bisschen lernen. Wildschule. Da müssen wir auch gut sein. Das darf natürlich keine vernachlässigen. All die jungen Let's Player, die wir da haben, auch ihr müsst dran denken. Die ins Let's Play nicht in den Vordergrund stellen am Anfang, sondern schauen immer noch, dass ihr für die Schule lernt. Und dann kommt das gut. So, abgeschlossen. Zur Schule gehen. Jawohl, aber jetzt machen wir zuerst von da ein Gameplay. Jo, schade, dass ich das als Gameplay betitle und nicht als Let's Play. Ich mache jetzt da ein Let's Play. Ja, equipment-technisch haben wir natürlich total Noob-Karte gezogen, aber das ist normal am Anfang. Ne? Wer hat von euch mit Top-Equipment schon angefangen, Let's Plays machen? Sind wir mal ganz ehrlich. So. Okay. Interaktive Ladebildschirm. Na, da machen wir doch ein paar Witzle, damit wir doch ein bisschen der ganze Ladebildschirm-Gequatsche ein bisschen überspringen können. Und das letzte Video können wir leider nicht kommentieren. Tja, dann haben wir Nummer 1. Richtig schwer zum Bearbeiten. Aber wir hauen das Dings mit Effekt voll. Und ich rede ein bisschen schnell, hä? Kann das sein? Und irgendwie kann ich immer noch nicht telefonieren. So. Okay, zweite Video am Hochladen und wir gehen mal eine Runde schlafen. Here we go. Und wenn du aufgestanden bist, gehst du lernen. Ah, da schauen wir noch die Kommentare an. Ich habe auf dein erstes Teil-PC gewartet. Kate, danke. Chilling Showtoy ist das Beste, das ich je gespielt habe. Das Spiel ist echt angesagt zurzeit. Finde ich auch. Hast zwar nicht gespielt, aber ja, finde ich cool. Manchmal reichen ein gutes Skript und ein gutes Video zu machen. Herzlichen Glückwunsch. Ich liebe dieses G-Shot Game Video, sehr interessant. Ich kann nicht glauben, dass sich ein selbsternannter YouTuber so bescheuert beim Nachbearbeiten der Videos anstellt. Seymour, du bist doch einfach nur eifersüchtig. Yeah! Weil ich so etwas kann und du nicht. So. Okidoki. Machen wir. Wie sieht das da aus? Ah, schlecht, schlecht, schlecht. Wir machen noch ein Let's Play von Regal Insect. Nachdem wir vom Lernen zurück sind. Natürlich versteht sich Otto ganz bestimmt. Wir können auf dem Handy übrigens schauen, wie gut dass wir vorbereitet sind. Oh, nein, nicht gut. So, Let's Play Folge 2, beziehungsweise 1 von einem Spiel, das keiner kennt. Also ich kenn's nicht. So. Wir haben natürlich hier Levels, die wir leveln müssen. Und Ausschnitt, unlustige Kommentare. Und jetzt, das ist zwar nicht die ganz optimale Antwort, aber naja, ist die einzige, die wir haben. So, okay, dann beschneiden wir mal das Ganze. Zack, es ist eine Gameplay, dementsprechend kann man das Ganze, ja, wie soll ich sagen, zusammenschnipseln, wie man will. Weil es sind ja nur Ausschnitt von einem Spiel und kein Let's Play in dem Sinn, sondern du tust einfach eigentlich das Gameplay kommentieren. Mache ich persönlich eigentlich gar nicht gern, beziehungsweise habe ich auch noch nie gemacht. Oh, Full House da, hey, was geht ab? Hey Rando, ich möchte ein Gameplay-Video machen, weiß aber leider nicht, wie ich das aufnehmen oder bearbeiten soll. Könntest du da eins machen und es hochladen? Ich werde dir das Spiel schicken, aber natürlich. Sehr gut, du hast in die In dieser Woche Menge gelernt. Herzlichen Glückwunsch. Ist mir gar nicht so einfach. Gar nicht so einfach übrigens, da das ganze Deutsche aufs Schweizerdeutsche zu übersetzen, wenn man es liest. So, natürlich, wir müssen hier Gameplay machen vom neuesten Spiel. Mystic 5 End of Season. Boah, aber das ist ein absoluter schlechter Trend. Die Spiel ist nicht mehr angesagt. Wieso hätten die Personen jetzt da davon Gameplay wollen? Oh Gott, mein Gott. So. Okidoki, dann machen wir doch einfach unsere Aufgabe. Gameplay von einem nicht beliebten Spiel. So. Da haben wir den Auftrag. Bis 13. Januar müssen wir das gemacht haben. Und es wird da. Du bist ein Level aufgestiegen. Fröhliche Ausdrücke. Ja, natürlich. Da freut man sich, wenn man das Level hochgekommen ist. Und Ladebildschirm. Unlustige Kommentar, weil das ist absolut gar nicht lustig. Ladebildschirm, wo Ewigkeiten laden tut. Gut, dann fangen wir mit dem an und mit dem machen wir weiter. Und hauen noch einen Titel drauf und tschüss. Wir haben schon 1000 Abonnenten. In Wirklichkeit war das ja vielleicht ein Hundertstel von dem, was wir jetzt hier in dem Spiel haben. Was cool ist. Glückwunsch, du hast Level 2 erreicht. Wenn du ein weiteres Level aufsteigst, kannst du neue Ausdauerpunkte, Skills, Videos und weitere Objekte im Laden freischalten. Klick auf der Erfahrungsbalken, wenn du die freigeschalteten Gegenstände ausführlich sehen möchtest. Okidoki. Neue Aufgabe. So, 1000 Wives. Ja, ach, dass man da immer 6 muss drucken. Und 500 Abonnenten. Oh, wir verlieren noch. Ah nein, Abonnenten haben wir noch. Doch, wir haben 1000 Abonnenten gehabt. Ey, wir verlieren. Ey. Wir haben Abonnenten verloren, ja. Das haben wir gewonnen. Da weiß ich noch nicht, ob das dann noch stimmt, weil, ja, wird irgendwie nicht angezeigt. So, was machen wir? Was machen wir? Wir gehen wieder go studieren und nach dem Studieren gehen wir essen und nach dem Essen gehen wir arbeiten und zwar Zeitungen austragen und hoppala. Und dann gehen wir schlafen. Gehen schlafen. Und wenn ihr gerne geht schlafen, wär's das wieder gesehen, oder wär's das gesehen mit der ersten Folge von YouTubers Live. Jawohl, schlecht bewertetes Spiel, da werden wir wahrscheinlich Abonnenten verlieren. Haha, wenn diese Person ein YouTuber ist, dann bin ich Batman. Schlechte Nachbewerber. Peyton, du kannst kein Batman sein, du bist Frau. Weiblich, kann ich wohl sagen. End of Season Gameplay Videos sind noch nicht so verbreitet. Gut für dich. Das ist wahr. Du siehst aus, als würdest du gleich umkippen. Hast du auch immer genügend Schlaf? Eigentlich schon. Ich habe auf der. Ja, das ist so viel Humor, da kann man sehen. Jawohl, das habe ich auch beim Let's Play. Und jetzt gibt's aber ein bisschen kleine Kohle übrigens. Und eine neue Karte. Coole Begrüßung. Oh yeah. So. Gut. Zeitungen austragen. Los, go schaffen wir mal halt auch, oder? Das ist ja nicht unumgänglich. Ja? Aber für die Schule, wenn wir, dass du das Video hochgeladen hast, dran du. Dranu, habe ich geschrieben. Oh shit. Ich werde all meinen Freunden erzählen, wie gut du darin bist. Ah, jetzt habe ich Dranu geschrieben statt Dran du. Naja. Wo wir schon dabei sind, wo hast du gewusst, dass du das in ein paar Wochen ein sehr wichtiges Spielmesse ist? Du kannst dich dort mit anderen YouTubern treffen und etwas bekannter werden. Allerdings kostet das Ticket 100 Dollar. Hol dir das Geld und wir. Jo! Machen wir. Und ein geschlafen übrigens. Und stopp. So, danke fürs Zuschauen. Das war meine erste Folge von YouTubers Live. Und ich bin wieder extrem am Uflexi. Ja, ich schaue, dass ich in der nächsten kommenden Folge ein bisschen langsamer reden tue, weil all die Deutschen, die jetzt zugeschaut haben, haben absolut nichts verstanden, ich weiß es. Aber ich weiß nicht, mit dem Spiel kommst du extrem so in eine Hektik rein, weil alles so extrem schnell läuft und diesen Sall und jenes. Und dementsprechend rede ich auch ein bisschen schneller. Ich weiß nicht, warum. Auf jeden Fall danke fürs Dabeisein und bis zum nächsten Mal. Tschüss!